Dein Kopf Deinen Diskussionen provozierst mit viel Elan, gibst deinem Gegenüber kaum Gelegenheit, wenig Zeit, dass er antworten kann. Neues über das Universum, über Raum und Zeit, mit dir zu philosophieren macht so viel Spaß, dafür bin ich stets bereit. Keine Ode an meinen Sohn, vielmehr an meine Söhne, ein Dankeschön für all die Freude, all das Schöne. Keine Ode an meinen Sohn, vielmehr an meine Söhne. Keine Ode an meinen Sohn, vielmehr an meine Söhne.